이번 주 금요일에 우리 천국 환송 예배가 있습니다. Nächste Woche Freitag findet der Beerdigungsgottesdienst statt. 우리 복윤수 집사님을 생각하면서 또 예배를 준비하면서 천국에 대한 부분들을 집중해서 좀 말씀도 확인하는 그런 시간이 되고 있습니다. Und während ich für den Gottesdienst mich vorbereitet habe, konnte ich mich mehr über das Himmelreich erkundigen. 죽음이 끝이 아니라 죽음 이후에 영원한 하나님의 나라가 있음을 기억하시기 바랍니다. Ihr solltet niemals vergessen, dass der Tod nicht das Ende ist, sondern das ewige Reich Gottes auf uns wartet. 그러면서 나는 내 인생을 마치고 하나님 앞에 섰을 때 뭐라고 말할까 이런 생각도 해봤습니다. Und deswegen konnte ich auch über mich mal selber nachdenken, wie ich vor dem Herrn stehe. 또 그 나라에 가면 우리 또 복집사님을 또 만날 수 있겠죠. Und an dem Tag, wo wir auch das Himmelreich betreten, werden wir auch den Diakonen Puck wiedersehen. 이 땅에 사는 것은 잠시입니다. Und wir leben eine sehr kurze Weile auf dieser Erde. 영원한 하나님의 나라의 축복을 누리시는 모든 분들 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr den Segen des ewigen Reichs Gottes genießt. 새해가 되면서 많은 분들이 결단도 하고 새로운 시작을 하고 있습니다. Viele Leute haben für das neue Jahr viele Entscheidungen getroffen. 그런데 생각보다 내가 기대했던 만큼 새로운 변화가 안 된다라는 생각도 들 수 있을 겁니다. Aber es mag sein, dass paar Gedanken kommen, wie dass ich das Ziel nicht erreichen würde. 하지만 그것이 내 생각이라는 것을 참고해야 됩니다. Aber ihr solltet niemals vergessen, dass es unsere Gedanken sind. 내 생각이 절대 진리라면 내 생각을 의지해야겠죠. Wenn unsere Gedanken die absolute Wahrheit sind, dann sollten wir auch nach unseren Gedanken handeln. 하지만 내 생각이 절대 진리가 아니라면 우리는 내 생각이 맞는지 틀리는지도 점검해야 돼요. Aber wenn unsere Gedanken nicht die absolute Wahrheit sind, dann sollten wir nochmal überprüfen. 때로는 잘못 각인된 것으로부터 나온 생각일 경우가 많습니다. Und in den meisten Fällen ist es so, dass die Gedanken aus den negativen Einstellungen herauskommen. 그러면 잘못된 생각을 믿고 살아가면 안 되지 않습니까? Und wir können ja nicht durch falsche Gedanken leben. 안 그러면 틀린 생각을 가지고 그게 마치 진리이고 전부인 것처럼 거기에 잡혀버리면 어떻게 되겠습니까? Was würde passieren, wenn wir an unseren eigenen falschen Gedanken festhalten und denken, dies wäre die Wahrheit und so nachleben? 내 인생을 도적질 당하는 거죠. Dann wird unser Leben beraubt. 그래서 예수님께서 염려하지 말라고 한 겁니다. Deswegen sagte Jesus, dass wir uns keine Sorgen machen sollten. 내 생각은 안 되는 것 같고 한계 속에 있지만 하나님은 우리에게 뭐라고 얘기하십니까? Es mag sein, dass unsere Gedanken nicht unendlich ist und unsere Kraft nicht dafür genügt, aber was sagt denn Jesus dazu? 땅 끝까지 우리와 함께 하신다고 하셨어요. Gott hat gesagt, dass er bis zum Ende der Erde mit uns sein wird. 하나님께서 하늘과 땅의 모든 권세로 함께 하신다고 하셨어요. Es wird gesagt, dass der Herr mit der Macht des Himmels und der Erde mit uns ist. 내 생각을 의지하고 살 것입니까? 아니면 하나님께서 내게 주신 말씀으로 살아갈 것입니까? Sollten wir nach unseren eigenen Gedanken leben oder mit dem Wort Gottes, den der Herr uns gegeben hat, leben? 저는 결단을 했습니다. Und ich habe auch meine Entscheidung getroffen. 내 생각보다 하나님의 말씀이 더 진리임을 고백합니다. Ich konnte bekennen, dass das Wort Gottes die absolute Wahrheit ist und meine Gedanken nicht. 내 생각대로 사는 것이 아니라 하나님 주시는 말씀으로 살게 하여 주옵소서. Herr, lass mich nach deinem Wort leben. 그때부터 모든 게 바뀌기 시작했어요. Und ab dem Zeitpunkt hatte es sich alles verändert. 그때부터 모든 것이 응답으로 보이기 시작했습니다. Und ich konnte alle Dinge als Antworten sehen. 그때부터 모든 것이 감사가 되어지죠. Und ich konnte auf allen Sachen dankbar sein. 예수 그리스도를 나의 구주로 영접했는데 내 안에 감사가 없다? 사실은 다른 거에 묶여 있는 거예요. Wenn man Jesus Christus als seinen Herrn bekannt hat, aber trotzdem Dankbarkeit in unserem Leben fehlt, heißt es, dass wir uns immer noch an falschen Dingen festhalten. 내 생각에 묶여 있거나 내 현실에 묶여 있거나. Wir sind entweder nach unseren eigenen Gedanken oder nach unserer eigenen Realität gebunden. 하나님은 우리에게 염려를 주신 게 아닙니다. Der Herr hatte uns keine Sorgen gegeben. 우리에게 참된 소망을 주셨어요. Der Herr hatte uns die wahre Hoffnung uns gegeben. 그리고 우리를 통해서 새 일을 행하시겠다고 약속하셨습니다. Und er hatte uns versprochen, dass er uns das neue Leben geben wird. 하나님의 말씀으로 하나님 주시는 참된 소망을 누리시길
주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr mit dem wahren Wort Gottes festhaltet und das wahre Leben genießt. 특별히 예수님께서 직접 이 땅에 오셔서 참된 진리를 우리에게 말씀해 주셨습니다. Und Jesus ist auf diese Erde gekommen und hat das wahre Wort der Wahrheit gekündigt. 이 말씀은 세상을 치유하고 회복하고 살리는 말씀입니다. Und dieses Wort ist ein Wort, das die Welt heilt und wiederherstellt und lebendig macht. 그런데 하나님 없는 지식과 세상에 묶여 있는 세상이 예수 그리스도의 말씀으로 치유되어지는 응답을 누리길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass diese Welt, die an gottloses Wissen und gottlose Ideologien gebunden ist, durch das Wort Jesu Christi geheilt und erneuert wird. 그러기 위해서 그리스도인인 우리가 예수 그리스도의 말씀을 우리 삶의 진리로 삼고 누리는 것이 중요하겠죠. Und deswegen ist es wichtig, dass wir als Christen das Wort Jesu Christi zur Wahrheit unseres Lebens machen und darin leben. 그래서 저와 여러분은 하나님의 말씀이 참된 진리임을 세상에 증거하는 증인 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr das wahre Wort Gottes an anderen auch weiterleiten könnt. 특별히 마태복음 5장 3절에 예수님께서 이렇게 말씀하시죠. Und in Matthäus Kapitel 5, Vers 3 spricht Jesus. 심령이 가난한 자는 복이 있나니 천국이 그들의 것이며 Selig sind die da geistlich arm sind, denn ihrer ist das Himmelreich. 아멘. Amen. 예수님은 마음이 가난한 자에 대해서 말씀해 주셨습니다. Und Jesus sprach über die Armen, die arm im Geist sind. 세상에서는 많은 것을 가지는 것이 복이라고 하지만 예수님께서는 정반대로 말씀하신 것이죠. In der Welt gilt es als Segen, viel zu besitzen, doch Jesus sagte genau das Gegenteil. 세상 사람들은 많은 것을 가지면 축복이라고 알고 그것 때문에 열심히 살고 그것을 얻기 위해서 살지만 사실은 그것 때문에 세상은 더 어려워지고 우리 인생은 더 불행해지는 것이라는 것을 우리는 기억해야 됩니다. Und die Welt sagt, dass Reichtum ein Zeichen des Segens sei, doch gerade dadurch und durch das Streben danach wird die Welt immer unglücklicher. 세상이 그것 때문에 전쟁도 하고요. 그것 때문에 서로 미워하고 싸우고 그래요. Und deswegen gibt es Konflikte und Streitigkeiten und Kriege auf der Welt. 바울은 이것을 정확하게 알고 있었습니다. Und Paulus wusste das ganz genau. 복음을 놓친 자신의 민족이 로마에 속국되어 있는 상황 속에서 성공하고 많은 재산을 가지고 좋은 명예를 얻는 것이 복이 아니라는 것을 알게 됐습니다. Er sah, dass sein eigenes Volk, das Evangelium verloren hatte, unter römischer Herrschaft stand und er erkannte, dass Erfolg, großer Besitz und Ansehen kein Segen sind. 오히려 로마 속국에서 그걸 얻기 위해서 발버둥 치는 그 인생들이 불쌍하고 안타까웠어요. Sondern empfand darüber tiefe Traurigkeit. 로마의 속국에서부터 벗어나는 그 진정한 축복을 놓치고 다른 걸 붙잡고 있다는 것을 알게 된 것이죠. Er konnte wissen, dass der wahre Segen darin besteht, sich von dieser Knechtschaft zu lösen und das von Gott gegebene Evangelium zu genießen. 그래서 예수님께서도 세상의 종노릇하며 세상의 풍속을 쫓는 그들에게 참된 진리의 말씀을 주신 것입니다. Und deswegen hatte der Herr uns und diejenigen, die an dieser Knechtschaft gefangen sind und an Desastern gefangen sind, das Evangelium gegeben. 실제 세상이 창세기 3장에 묶여서 저주와 멸망 가운데 있는 그 안타까움을 가지라는 것입니다. Und uns wird gesagt, dass wir die Menschen, die unter Genesis Kapitel 3 festgebunden sind, zu befreien und das Wort weiter zu verkündigen. 이 절대 불가능한 세상 속에서 하나님의 능력으로만 가능하다는 것을 깨닫기 원하시는 것이죠. Und der Herr möchte, dass wir das erkennen, dass einzig Jesus Christus und sein Wort die einzige Wahrheit ist. 그때 천국의 것을 누리게 된다라고 약속하셨습니다. Und uns wurde es versprochen, dass wir ab dem Zeitpunkt den Himmelreich genießen können. 그래서 여러분들은 이 땅의 것으로 사는 사람들이 아니라 천국 보좌의 것을 가지고 살아가는 하나님의 자녀의 축복을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Deswegen segne ich euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr den Segen des Himmelreiches genießen könnt. 그러면 여러분들은 무엇 때문에 행복하십니까? Und dann habe ich mal eine Frage für euch. Warum seid ihr glücklich?
이 축복을 주신 예수 그리스도가 나와 함께 하시다면 그것이 은혜이고 감사인 것입니다. Wenn der Jesus Christus, der uns diesen Segen gegeben hat, mit uns ist, das heißt, dass wir dann glücklich sind. 천국 보좌의 축복을 그리스도 예수 이름으로 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr den Segen des Thrones, des Himmelreiches genießen könnt. 첫 번째입니다. Nummer 1. 문제의 시작을 알면 정확한 복음을 우리가 알 수 있습니다. Wer den Ursprung der Probleme kennt, kennt das wahre Evangelium. 성경은 말하고 있습니다. Und die Bibel sagt es. 하나님의 형상으로 창조된 우리가 창세기 3장 사건으로 인해서 저주와 재앙이 세상에 들어왔음을 밝히고 있습니다. Die Bibel sagt eindeutig, dass durch das Ereignis im Genesis Kapitel 3 begannen alle Probleme der Menschheit. 그 이후로 세상은 사단이 만들어 놓은 올무, 틀, 함정에 붙잡혀 있어요. Und seitdem lebt die ganze Menschheit unter der Herrschaft von den dunklen Mächten. 심지어 교회를 다니는데도 거기에서 못 나온 사람들이 굉장히 많습니다. Und viele Leute, die auch in die Kirche gehen, kennen diese Wahrheit nicht und feiern. 그러다 보니까 예수 그리스도로 기뻐하고 감사하는 게 아니라 세상 것으로 기뻐하고 감사하다 보니까 여전히 거기에 묶여 있는 거예요. Deswegen sind sie nicht mit dem Wort des Herrn dankbar, sondern mit den Dingen der Welt. Und deswegen sind sie unglücklich. 실제 흑암에 묶여 있는 세상을 안다면 우리가 예수 그리스도를 믿고 있는 이 사실이 얼마나 놀라운 기적이고 축복인지를 알게 되는 것입니다. Wenn die Leute, die in dem dunklen Mächten gebunden sind, erkennen können, dass der größte Segen der Jesus Christus ist, dann ist es vorbei. 왜냐하면 그 뒤의 배경은 눈에 보이지 않지만 사단과 악령이 그들을 붙잡고 있기 때문에 그래요. Denn im Hintergrund wirken das Wirken Satans und der bösen Geister. 이 문제는 세상 것, 윤리, 도덕, 율법, 우리의 행위로 해결할 수 있는 것들이 아니에요. Und dieses Problem kann weder durch weltliche Dinge, Ethik, Moral und Gesetze noch durch menschliche Taten gelöst werden. 굉장히 중요한 겁니다. Und das ist auch sehr wichtig. 우리의 것으로 얻을 수 있는 거라면 하나님이 직접 이 땅에 오실 이유가 없지요. Wenn wir mit unserer eigenen Kraft dies erlangen können, dann gäbe es auch gar keinen Grund, dass der Jesus in die Welt gekommen ist. 이 흑암에 덮인 세상은 우리의 행위나 우리의 열심이나 세상 것으로 얻을 수 있는 게 아니에요. Denn die Welt, die voller Dunkelheit ist, können wir nicht durch unsere eigenen Kräfte, durch menschliche Taten erlangen. 그래서 하나님께서 사람의 몸을 입고 직접 이 땅에 오신 것입니다. Deswegen sandte Gott Jesus auf die Erde. 그래서 그리스도의 직분으로 이 땅에 오셔서 우리의 저주와 재앙, 지옥 권세를 완전히 해결하신 것입니다. Und darum kam Gott in Amt des Christus und dieser Christus ist Jesus. 그분이 바로 예수 그리스도이시죠. Und er ist Jesus Christus. 이 사실을 알았다는 것이 최고의 하나님의 선물을 받은 축복임을 기억하시기 바랍니다. Allein an die Tatsache zu wissen, heißt es, dass das der größte Segen Gottes ist. 내 행위로 세상 것으로 얻을 수 없는 이걸 하나님이 내게 주신 거예요. Denn Gott hat uns die Erlösung gegeben, die wir nicht mit unseren eigenen Kräften erlangen konnten. 이 내용과 가치를 아니까 기뻐하고 감사할 수 있게 되는 겁니다. Und wenn wir den wahren Wert des Erlösungs wissen, dann können wir nur glücklich sein. 여러분들은 하나님 주신 것으로 기뻐하는 하나님의 자녀의 축복을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr die Dinge Gottes genießen könnt. 세상 것으로 기뻐하면 세상의 노예가 되어져요. Denn wenn wir uns auf die weltlichen Dinge uns freuen, dann könnten wir nur unglücklich sein. 하늘의 것으로 기뻐하면 하나님의 자녀의 축복을 누리게 되는 것입니다. Aber wenn wir uns über die Dinge des Herrn glücklich sind, dann können wir erkennen, dass wir wirklich von dem Herrn den Segen erhalten. 그래서 예수님께서는 심령이 가난한 자가 복이 있다고 얘기하신 겁니다. Deswegen hat Jesus gesagt, dass selig sind die, da geistlich arm sind. 오히려 나의 부족한 것 때문에 나의 무능한 것 때문에 가난해질 수 있다는 이것이 축복이라는 거예요. Denn es ist auch ein Segen, arm zu werden durch unseren Glauben. 절대 불가능하다는 걸 깨닫게 되는 것이 축복이라는 것을 알게 됩니다. Und wir können auch erkennen, dass das absolut Unmögliche der Segen Gottes ist. 그래서 하나님이 나를 찾아와 주셨다는 이것이 최고의 축복인 거예요. Und der größte Segen ist, dass ja Jesus in unserem Leben gekommen ist. 그래서 우리는 이것을 기뻐하고 찬양하지 않습니까? Und deswegen freuen wir uns ja darauf und preisen ja auch seinen Namen. 그래서
천국의 것을 누리시는 모든 믿음의 증인 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr Zeugen des Herrn werdet, die an dem Ding des Reiches Gottes genießen. 사실 제가 교회를 다니면서도 이 사실을 잘 몰랐던 것 같아요. Und ich ging zwar früher in die Kirche, aber ich kannte die Tatsache nicht so gut. 구원을 나의 노력으로 받는 게 아니라는 걸 알면서도 삶에서는 다르게 살았거든요. Ich wusste ganz genau, dass ich mit meinen eigenen Kräften an der Erlösung nicht gelangen kann, doch in der Welt lebte ich anders. 이 축복은 하나님이 주셔야만 되는 거예요. Denn der Segen des Erlösungs muss uns gegeben werden von dem Herrn. 그런데 그 축복을 내가 엄청난 혜택을 통해서 얻었는데 그걸 못 누리고 있었던 거죠. Und ich habe zwar den Segen erhalten, doch ich konnte dies nicht genießen. 그때부터 본격적으로 하늘의 것을 누리기 시작했습니다. Aber seitdem, als ich die Tatsache herausfand, konnte ich die Dinge des Himmelreiches genießen. 하나님이 주신 이 축복을 누리시면 하나님이 모든 것을 더하시는 응답도 누리게 될 줄 믿습니다. Und wenn ihr die Tatsache auch erkennt, dann könnt ihr den kompletten Segen des Himmelreiches genießen. 그렇다면 두 번째로 복음을 아는 사람은 문제를 대하는 자세가 다를 수밖에 없죠. Nummer zwei ist es, Menschen, die das Evangelium kennen, haben eine andere Haltung gegenüber Probleme. 문제의 시작이 하나님을 떠나면서부터 시작됐다는 걸 알고 거기에 대한 해답인 복음을 알게 됐으니까요. Denn sie haben erkannt, dass Probleme kamen, als die Menschen, die den Herrn verlassen haben und dass die einzige Lösung ist, an Jesus Christus zu glauben. 인간을 멸망시켰던 사단은 지금도 활동하고 있습니다. Und der Satan, der die Menschheit zum Fallen gebracht hat, ist immer noch aktiv. 그의 권세는 십자가에서 완전히 박살났지만 활동하고 있어요. Und seine Mächte wurden zwar vor dem Kreuz komplett zerstört, aber er ist immer noch aktiv. 그래서 이 사단은 유일한 해답 대신 그리스도 예수의 복음이 증거되는 걸 가장 싫어하는 것입니다. Und Satan hasst es am meisten, wenn das Evangelium Jesu Christi verkündigt wird. 그래서 오직 그리스도를 외치는 사람들만 나오면 이단이라고 정죄하고 핍박해서 복음 증거하지 못하게 만들어요. Und deswegen nennt Satan diejenigen, die einzig Christus rufen, als Sekte, um versuchen, sie zu verfolgen. 사도 바울이 오직 그리스도 얘기하니까 어려움 당하는 거지 않습니까? Und als Paulus einzig Jesus Christus gerufen hat, bekam er Schwierigkeiten und Probleme. 다른 복음 전하면 핍박받지 않아요. Denn wenn man das falsche Evangelium verkündigt, wird man nicht verfolgt. 그만큼 사단도 알고 있는 거죠. Und Satan weiß es ganz genau auch. 그리스도 예수의 이름이면 승리할 수 있다는 걸 알고 있거든요. Er weiß ganz genau, dass durch das Wort Jesus Christus gewinnen kann. 그래서 이 그리스도의 복음을 깨닫지 못하도록 속이는 것입니다. Und deswegen versucht er uns auch die Menschen auch zu täuschen, sodass sie das Wort des Jesus Christus nicht erhalten können. 어느 정도로 속이고 공격하는 줄 아십니까? Wisst ihr, wie sehr der Satan uns täuscht? 그리스도 이름으로 안 된다고 우리가 포기하도록 수단과 방법을 가리지 않고 속이는 거예요. Er täuscht uns so lange, bis wir glauben, dass einzig Jesus Christus nicht reicht. 그러다 보니까요, 많은 사람들이 처음엔 예수님 믿고 좋아서 그 이름으로 기도하는데 응답이 안 된다고 자꾸 속거든요. Und anfangs, wenn die Leute an Jesus Christus glauben, sind sie glücklich und preisen seinen Namen, aber nach langer Zeit, wenn sie keine Antworten sehen, verzweifeln sie. 그러니까 오래되니까 어떻게 됩니까? Und was passiert dann? 교회는 다니는데 실제 그리스도 안 믿어요. Sie gehen zwar dann in die Kirche, aber sie glauben nicht an den Christus. Wirklich. 말로는 안 믿는다고 하지 않지만 삶이 안 믿어요. Sie sagen zwar immer, dass sie an Jesus Christus immer noch glauben, aber an ihrem Verhalten sieht man, dass sie immer noch gar keine Zuversicht dafür haben. 이걸 볼 수 있는 눈이 열려야 됩니다. Und diese Augen müssen geöffnet werden, sodass wir die Tatsachen erkennen können. 제가 이걸 깨달았거든요. Und ich konnte das auch realisieren. 내가 예수님의 이름으로 기도하는데 내가 안 믿고 있었구나. Denn als ich noch mit dem Namen des Herrn Jesus Christus gebeten habe, dass ich immer noch nicht an ihn wirklich geglaubt hatte. 왜냐하면 믿고 찬양하고 예배하고 당장 기도해도 당장 변화가 일어나지 않았거든요. Denn egal wie oft ich Jesus Christus angebeten habe und gepriesen habe, denn es kam keine Antworten. 그러니까 점점 예배보다도 기도보다도 세상 속으로 들어가게 된 거예요. Und ich konnte dadurch auch eher in die weltlicheren Sachen hineinfallen als Gebete oder Gottesdienste. 그리고 나서 완전히 망하고 나서야 깨달았습니다. Und nachdem ich komplett gescheitert bin, konnte ich wirklich realisieren. 아, 하나님께서 나를 축복하려고 내 인생을 막으셨구나. Der Herr wollte mich wirklich segnen, deswegen hatte er mein Leben aufgehalten.
그건 망한 것이 아니라 실패한 것이 아니라 나를 가난케 하셔서 천국의 것을 주시기 위함이었구나. Und ich konnte realisieren, dass der Herr mich nicht zum Versager gemacht hat, sondern extra mein Leben so arm gemacht hat, sodass ich an ihm wirklich glauben kann. 여러분들은 어떤 상황에서도 그리스도 예수의 이름을 놓치지 마시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass in egal welche Situation ihr gerade euch befindet, dass ihr wirklich das Wort Gottes nicht loslasst. 알면 쉬운데 모르면 속게 돼 있어요. Es ist leicht, wenn ihr die Tatsache kennt, aber auch sehr schwer, wenn ihr die Tatsache nicht kennt. 이걸 깨닫고 사람들을 보니까 대부분 다 속아 있는 거예요. Und nachdem ich diese Tatsache erkannt habe und die Menschen gesehen habe, konnte ich sehen, dass die meisten Menschen getäuscht werden. 다 낙심에 붙잡혀 버리고요. Die meisten Menschen sind in ihren eigenen Sorgen verfallen. 실패 의식에 붙잡혀 버리고. Und sie haben Angst davor zu versagen. 심지어 말은 하지 않지만 포기한 상태로 남아 있어요. Und sie sagen es zwar nicht, aber sie sind in einem Zustand, sodass sie nur aufgeben. 그것이 속고 있는 겁니다. Und das ist ein Zeichen, dass sie getäuscht werden. 나는 그리스도 예수 이름 안에 하나님의 자녀가 되었다. Ich bin in Jesus Christus das Kind Gottes geworden. 내 눈에는 보이지 않지만 하나님은 크고 비밀한 일을 이루고 계신다. Ich sehe das nicht, aber der Herr erfüllt jetzt auch große und kleine Dinge. 언약 잡은 하나님의 사람을 통해서 하나님은 반드시 세계복음화를 이루신다. Der Herr wird mit den Menschen des Gottes seine Werke erfüllen und die Welt evangelisieren. 그러니까 보이지 않는 하나님의 망대가 내 안에 세워지기 시작한 거예요. Und seitdem beginnt es auch in uns, der unsichtbare Wachturm Gottes zu errichten. 반대로 자꾸 낙심하고 자꾸 슬퍼하고 자꾸 갈등 속에 있으면 다른 망대가 세워져요. Aber wenn wir trotzdem in Sorgen und Ängsten gefangen sind, wird ein falscher Wachturm in uns aufgebaut. 우울증이 어느 날 오는 거 아닙니다. Depressionen kommen nicht eines Tages so. 내 마음속에 나도 모르게 낙심과 슬픔과 갈등 속에 있던 것이 쌓이고 쌓여서 나타난 게 우울증으로 나타나는 거예요. Und die Depressionen kommen nur, wenn sich Sorgen, Ängste und Verzweiflungen in uns gestaut werden. 그래서 여러분들은 예수 그리스도께서 승리하신 그 이름임을 확신하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass der Herr Jesus Christus euch vorbereitet hat. 그래서 예수님께서 나를 따라오려거든 자기를 부인하고 십자가를 지고 따라오라고 얘기하셨어요. Und der Herr Jesus Christus hatte gesagt, wenn ihr mir folgen wollt, dann solltet ihr auch das Kreuz nehmen. 여러분의 인생, 여러분 현실을 부정하시고 나를 살릴 길은 오직 그리스도 예수임을 알고 십자가 붙들고 나오시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr unabhängig von der Realität wirklich das Kreuz das Kreuz von Jesus trägt und ihm 사단이 folgt. 이렇게 악랄해요. Und Satan ist immer sehr hartnäckig. 여러분들을 어떻게 해서든지 넘어뜨리려고 하고요. Er versucht unbedingt euch bis zum Versagen zu bringen. 포기할 때까지 계속 속입니다. Und er versucht euch immer so lange zu täuschen, sodass ihr aufgebt. 그래서 결단하시기 바랍니다. Deswegen, ihr solltet Entscheidungen treffen jetzt. 내 생명 끝나는 그날까지 Bis mein Leben zu Ende geht. 나는 오직 그리스도 앞에 선다. Ich werde vor dem einzig Jesus Christus stehen. 사도 바울 보십시오. Guckt euch Apostel Paulus 이 an. 결단을 한 거예요. Er hatte diese Entscheidung getroffen. 주의 일을 하면 좋은 일이 생겨야 되는데 계속 어려움 당하잖아요. Denn es sollten doch gute Dinge geschehen, wenn wir uns an dem Herrn glauben, aber es passieren nur schlechte Dinge. 그런데 억울해하거나 거기에 붙잡히지 않았어요. Aber er beschwerte sich nicht oder wurde von seiner Realität gefangen. 결국 어둠은 빛을 이기지 못하는 걸 알고 있었기 때문에요. Denn er wusste ganz genau, dass die Dunkelheit das Licht nicht überwinden kann. 그래서 세 번째로 바울은 모든 문제를 하나님의 나라의 일이 이루어지는 축복으로 바꿔버렸어요. Der dritte Punkt ist, Paulus lebte alle Probleme als Segen zur Verwirklichung des Reiches Gottes. 바울은 왜 자신이 이렇게 어려움을 당하는지 이유를 알았습니다. Und Paulus wusste, warum er Schwierigkeiten erlebte. 사단이 활동하고 있다는 것도 알고 있었어요. Er wusste auch ganz genau, dass die dunklen Mächte jetzt auch aktiv sind. 그래서 문제는 문제가 아니라 하나님께서 말씀 성취를 위해서 내게 허락하신 것임을 알게 된 겁니다. Und er konnte erkennen, dass die Schwierigkeiten keine Schwierigkeiten sind, sondern der Zeitplan Gottes ist.
어떤 사람은 문제 때문에 망하잖아요. Und viele Leute scheitern wegen Probleme. 근데 바울은 문제 때문에 더욱더 그리스도를 확신한 겁니다. Doch Christus konnte durch die Probleme genauer an dem Herrn bekennen. 안 된다라고 하는 착각 속에 빠질 때 여러분들은 오직 그리스도면 된다는 확신 앞에 서시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr vor Problemen dennoch dem Herrn folgt. 안 그러면 사도 바울이 오해받아가지고 감옥 갇혀 있고 자꾸 사람들이 거짓 증거를 하면 여러분들 같으면 어떻게 하겠습니까? Denn ansonsten, wie würdet ihr reagieren, wenn ihr an der Stelle von Paulus seid? Ihr seid im Gefängnis gefangen und die Leute geben falsche Zeugen ab. 억울해가지고 화병 날 거예요. Ihr werdet wirklich sauer werden und umkippen. 얼마나 억울합니까? 상황이. Und wie unschuldig muss er sich gefühlt haben an seiner Stelle? 여기에 붙잡혀가지고 슬퍼하고 갈등하고 거기에 빠져버렸으면 어떻게 되겠습니까? Was hätte passieren können, wenn der Paulus in seinen eigenen Sorgen und Verzweiflungen und Problemen gefangen wurde? 그래서 여러분들은 하나님의 자녀이기 때문에 하나님께서 책임지신다는 확신으로 서시기 바랍니다. Und da ihr aber die Kinder Gottes seid, solltet ihr mit der Zuversicht herausgehen, dass der Herr auf unser Leben schützt und unser Leben auch führt. 세상 사람들이 우리를 속이고 넘어뜨리려고 해도 상관없습니다. Auch wenn die Menschen uns täuschen und versuchen, uns in die Schwierigkeiten zu bringen, solltet ihr nicht versagen. 여러분들을 모함해서 멸망시키려고 해도 상관없습니다. Auch wenn sie versuchen, euch durch Schwierigkeiten und Pläne euch unterzukriegen, solltet ihr nicht daran getäuscht werden. 어두움은 빛을 이길 수 없습니다. Denn die Dunkelheit kann das Licht nicht überwinden. 오히려 지금 어려운 가운데 있는 분이 계십니까? Und es gibt sehr viele Menschen, die in Schwierigkeiten gefangen sind. 오히려 그 시간이 심령이 가난케 되어지고 천국의 것을 누리는 최고의 시간이 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich hoffe, dass dies der Zeit wird, wo wir selig arm werden, aber trotzdem an dem Herrn Jesus Christus folgen. 그러면 새로운 눈들이 열리기 시작해요. Dann öffnen sich die neue Augen. 하나님이 숨겨놓은 응답들이 보이기 시작합니다. Dann können wir die Antworten sehen, die der Herr für uns vorbereitet hat. 내게는 문제와 어려움이라고 생각했는데 그것이 하나님이 내게 주신 참된 복임을 알게 되죠. Es erschien zwar für mich als Probleme, doch wir können erkennen, dass dies der beste Zeit von dem Herrn war. 오늘 보시기 바랍니다. Guckt euch das mal an. 오히려 25절에 보니까 베스도가 오히려 바울이 죄가 없음을 설명해 줘요. Und im Vers 25 steht, dass es bekannt wurde, dass Paulus gar keine Schuld hat. 25절에 내가 살피건대 죽일 죄를 범한 일이 없더이다. 그러나 그가 황제에게 상소한 고로 보내기로 결정하였나이다. Denn Vers 25 steht, da ich aber erkannte, dass er nichts getan hatte, dass es todeswürdig war und er auch selber sich auf den Kaiserbrief beschloss, ihn dorthin zu senden. 사실 죄가 없으니까 풀려날 수도 있잖아요. Und Paulus konnte ja auch freigelassen werden, da er ja keine Schuld hat. 그런데 사도 바울은 풀려나는 게 목적이 아니라 이걸 통해서 황제 앞에서 복음을 증거하는 말씀 성취 속으로 들어가 버린 거예요. Aber das Ziel von Paulus war es nicht, unschuldig wieder rausgelassen zu werden, sondern vor dem Cäsar das Wort Gottes zu verkündigen. 그래서 여러분들의 문제, 사건들이 하나님의 말씀 성취 속으로 들어가는 축복이 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr in der Zeit der Schwierigkeiten in den besten Segen Gottes hineingeht. 결론입니다. Kommen wir nun zum Schluss. 우리는 예수 그리스도의 복음을 아는 것이 최고의 축복입니다. Das Evangelium Jesu Christi zu kennen, ist der größte Segen für uns. 이것을 알고 있다는 것은 하늘의 비밀을 알고 있는 거예요. Und diese Wahrheit zu wissen, heißt es, dass wir das Geheimnis des Himmelreiches wissen. 문제는 이것을 내 삶에서 어떻게 누리느냐가 중요한 겁니다. Aber die Frage ist, wie wir dieses Wort Gottes in unserem Leben wirklich genießen können. 알고 있고 끝나는 게 아니라 알고 있는 이것이 내 삶에서 체질이 될 만큼 하나님의 것을 누리는 삶으로 새롭게 시작하시길 주님의 이름으로 Ich 축복합니다. segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass dies nicht nur als euer Wissen endet, sondern dass ihr dies auch wirklich in eurem Leben praktizieren könnt. 그래서 우리는 2026년 먼저 할 것과 나중 할 걸 구분하고 삶의 우선순위를 바꾸는 것입니다. Deswegen sollten wir im Jahr 2026 erkennen, was wir jetzt tun sollten und was wir später tun sollten. 이제 염려하지 않고 내가 하나님의 자녀
이 축복을 누리는 것이 내가 올해 진짜 누려야 될 축복임을 기억하시기 바랍니다. Wir sollten niemals vergessen, dass wir in unseren Ängsten und Problemen gefangen sein dürfen, sondern wirklich die Prioritäten in unserem Leben setzen sollten. 그래서 우리가 릴레이 기도를 하려고 하는 것도 바로 이겁니다. Und wir wollen deswegen gemeinsam beten. 내 기도 제목 있지만 교회 기도 제목을 가지고 그날 집중해서 기도하고 또 이것이 또 다른 사람들이 집중해서 기도하면서 전 교회가 함께 하나님 주신 기도 제목으로 집중할 때 하나님이 이루시는 것들을 보게 되는 것입니다. Denn wir haben zwar unsere eigenen Gebetsthemen, doch wir wollen gemeinsam für die Gebetsthemen der Kirche zusammen den ganzen Tag lang beten und dies auch immer weitergeben. 우리 예전에도 한번 해봤죠. Und das hatten wir früher auch mal gemacht. 작은 것 같지만 예배하고 기도할 때 어떤 일이 일어나는가를 믿는 사람들에게는 실제 그러한 일이 이루어지는 것입니다. Es mag zwar sein, dass es sehr klein aussieht, doch an die Leuten, die wirklich den Wert des Gebetes kennen, ist das nicht so ein kleines. 똑같은 말씀인데요. 어떤 사람에게는 능력이 되기도 하고 어떤 사람에게는 지나치는 말씀밖에 안 돼요. Wir hören zwar alle dasselbe Wort, doch für ein paar Menschen mag es sein, dass es sehr viel Kraft gibt, doch für ein paar Menschen kann es sein, dass sie es einfach nur hören. 그 말씀에 문제가 있는 것이 아니라 내가 어떻게 믿고 어떻게 받아들이고 있느냐 그 상태가 중요하다는 거예요. Aber damit kann man sagen, dass der geistliche Zustand in uns sehr wichtig ist, wie wir eingestellt sind mit dem Wort. 여러분들은 하나님의 말씀을 살아 역사하시는 생명의 말씀으로 붙잡으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr das Wort Gottes als das Leben Gottes wirklich wahrnimmt. 그래서 2026년 우리가 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하도록 12지역 70현장 1,000망대를 놓고 기도하고 있습니다. Und im Jahr 2026 sollten wir für die Gerechtigkeit Gottes beten und für die 5 Regionen, für die 12 Regionen, 70 Felder und 1000 Wachtürme beten. 내 상황 현실에 속지 마시고 하나님이 주신 기도 제목에 집중하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Wir sollten nicht nach unseren eigenen Problemen und Realitäten gefesselt sein, sondern das Wort Gottes wirklich preisen. 그래서 언약 잡은 여러분들을 통해서 독일의 참된 복음 운동이 회복되고 하나님의 영광이 회복되길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass der Segen Gottes wirklich wiederhergestellt wird hier in Deutschland. 마태복음 5장 3절을 읽고 마치고자 합니다. Und lasst uns Matthäus Kapitel 5, Vers 3 nochmal lesen und damit beenden. 심령이 가난한 자는 복이 있나니 천국이 그들의 것이며. Selig sind die, da geistig arm sind, denn ihrer ist das Himmelreich. 아멘. Amen. 혹시 내 마음이 슬프거나 어려움 속에 있는 것이 아니라 천국의 축복을 누리는 최고의 시간으로 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr während in eurer Problemen wirklich das Himmelreich genießt. 기도하겠습니다. Lasst uns beten. 사랑의 하나님 감사합니다. Lieber Herr, wir danken dir. 다른 것으로는 해결할 수 없고 오직 예수 그리스도로만 해결할 수 있음을 알게 하시니 감사합니다. Herr, wir danken dir dafür, dass du uns erkennen lässt, dass wir durch keinen anderen Ding den Weg finden können, außer durch Jesus Christus. 하나님께서 주신 참된 축복을 회복하게 하여 주옵소서. Lass uns den wahren Segen, den du uns gegeben hast, wiederherstellen. 그래서 천국 보좌의 축복을 아침, 낮, 밤에 누리게 하여 주옵소서. Und lass uns deinen Segen für Tag, mittags und abends genießen. 그래서 12지역 70현장에 1,000망대를 세우는 그리스도 제자의 축복 누리게 하여 주옵소서. Und gib uns den Segen des Christus, Segen des Kinder Christus, die in 12 Regionen und 70 Felder und in 70 Feldern 1000 Wachtürme aufstellen. 모든 영광 하나님께 돌려드렸고 예수 그리스도 이름으로 감사하며 Wir 기도드렸습니다. geben dir all die Ehre und danken dir und beten im Namen des Herrn Jesus Christus. 아멘. Amen.